Literaturradio Hörbahn Abseits vom Mainstream Gedichte von Ludwig Ganghofer Wer weiß, wer weiß Wer weiß, wer weiß, es kann noch alles werden Es macht die Zeit vielleicht noch alles gut Das Glück ist immer nur Verdienst auf Erden Besitztum nur die Hoffnung und der Mut Wer weiß, ob nicht nach langen, schweren Wochen Die Zukunft mir mein Alles wiedergibt Denn was ich tat und was ich auch verbrochen Wahr bleibt es doch Ich habe dich geliebt Und wenn die Kräfte mir erlarmen wollen Steigt dieses Bild der Zukunft mir empor Wohl höre ich ferne noch die Donnergröllen Doch lachend bricht die Sonne schon hervor Wie nach dem Sturm Die Saaten frischer Grünen Hebt dann für mich ein neues Leben an Weiß Gott Dann will ich alles, alles sühnen Du armes Herz Was ich dir angetan Ein Sünder sink ich zur Erde Ein Sünder sink ich zur Erde Schlagend an meine Brust Du stehst wie eine Göttin Hoch über sündiger Luft Ich küsse deine Füße Und bete dich schweigend an Und denke der alten Verheißung Dass Gott vergeben kann Mein bist du Mein bist du Und mein Eigen sollst du bleiben Auch wenn die ganze Welt da widerspricht Ob Höll und Himmel sich dagegen sträuben Mein Eigen bist du Und ich lass dich nicht Stark ist mein Arm Es weilt in meinem Herzen Noch immer meiner Jugend heißes Blut Ich habe dich erkämpft Mit schweren Schmerzen Und will dich halten Als mein Eigen gut So wird dir mein erhobener Arm Zum Turme Und meine Brust wird dir zu sichern wehr Mein Mut steht wie die Eiche vor dem Sturme Und meine Liebe wie der Fels im Meer Mein Eigen bist du Bist mir zugeschworen Seit ewig meiner Seele zugesellt Wir beide wurden deshalb nur geboren Um liebend uns zu finden In der Welt Ich war im Traum auf offener See Ich war im Traum auf offener See Mein Lieb mit dir Rings um uns her der Sturm Wo Wolke sich mit Woge mischt Und weiß zur Flagge sprüht der Gischt Rings um uns her der Sturm Wo Blitz auf Blitz die Nacht zerteilt Und mächtig dumpf der Donner heult Und du bei mir auf offener See Eng schlang ich dich mit starkem Arm An meine Brust An meine Brust Die Segel rissen all Es beugte sich im Sturm der Mast Bis nieder in die Wogen fast Die Segel rissen all Schrill klang aus schwarzer Wolkenschoß Der Todesschrei des Albatross Und zitternd lagst du mir im Arm Da drückte ich auf den bleichen Mund Dir Kuss um Kuss Ob unser Schiff auch sank In all der Not und all dem Harm Lagst du vertrauend mir im Arm Ob unser Schiff auch sank Sanft trug uns eine Woge fort Und trug uns nach dem sichern Port Da küsst ich jauchzend deinen Mund Ich weiß eine Wiese vor dem Dorf Ich weiß eine Wiese vor dem Dorf Die Blumen bunt durchwirken Und über die Wiese ein Bächlein fließt Geleitet von Erlen und Birken Und zwischen Erlen und Birkenlaub Auf einem schwankenden Ästchen Da baut ein zwitscherndes Finkenpaar Sein warmes Frühlingsnestchen Wie viel der Wellen rollen wohl noch Hin über die mosigen Steine Vorüber, vorüber am kleinen Nest Bis ich baue das meine Ich liebe dich und alle Zeit Ich liebe dich und alle Zeit Will ich dir angehören Das will ich dir mit heilgem Eid Bei deinen Küssen schwören Bei deinen Küssen süß und warm Bei deinem süßen Munde Bei deiner Augen Holdem Schein Bei dieser Holden Stunde Doch eine Stunde Liebeslieb ist flüchtig Wie die Winde Wer da so kurze Küsse küsst Wie du Tut schwere Sünde Wenn du nur erst mein Weibchen wärst Dann wirst du's leiden müssen Dass unser ganzes Leben wird Ein einzig langes Küssen Die Lampe flirrte und die Uhren tickten Die Lampe flirrte und die Uhren tickten Sonst war's still im traulichen Gemach Und Wang an Wang So saßen wir und blickten Den leicht beflügelten Gedanken nach Erloschen war der Sinne heißes Sehnen Die Flamme der Begehrung war verfacht Und gleich zwei treu vereinten Weißen Schwänen So flogen unsere Seelen Durch die Nacht Mit raschem Flug Durchzogen sie die Ferne Und hauchten In den Weltenraum ihr Glück Mit leichten Flügeln Streiften sie die Sterne Und kehrten selig In ihr Heim zurück Mit welchem Himmelsnamen soll ich's nennen Was uns so innig fest zusammenhält Ach, eine Welt, wo zwei sich lieben können So treu wie wir Das ist die beste Welt Erste Liebe Die Blüten stehen und es errauscht Der Wind durch grüne Bäume Die Vögel singen Und es lauscht das Herz Auf ihre Träume Die Vögel singen Und es hallt ihr Lied In grünen Zweigen Das Herz geht auf Das Blut erweilt Und süße Wünsche steigen Sie steigen auf Sie steigen auf aus tiefster Brust Und wagen sich zu Tage Bald in dem Jauchzen reiner Lust Und bald in stiller Klage Die Brust so eng Und das Herz so weit Und quellend alle Triebe Oh, wunderselig süße Zeit Die Zeit der ersten Liebe Frage Wo bist du, wo das Herz dir schlägt Ach, weit auf fernen Wegen Wie matt sich doch das Meine regt Denn keines pocht dagegen Wo bist du, dass mein Wunsch den Weg in deine Arme finde Oh Gott, was ist die Zeit so träg Die Sehnsucht so geschwindne Zu singen von dem Glanz der Sonne Zu singen von dem Glanz der Sonne Und von des Frühlings holder Gunst Und seines eigenen Herzens Wonne Zu gießen in ein Lied Ist Kunst Und Kunst auch ist's aus toten Lettern Das Volk zu rühren bis ins Herz Und ihm zu zeigen von den Brettern Des Menschenlebens Lust und Schmerz Jedoch ein volles Werk zu schaffen Das nicht allein der Stunde gilt An dem die Quellen ewig klaffen Aus denen die Begeisterung quillt Das mit dem Vollklang seiner Worte Der Erde weites Rund durchklingt Und jeden Hörer durch die Pforte Der wahren Schönheit lockt Und singt Das aus dem trägen Schlaf des Tages Die Herzen reist Die Herzen reist zu heerem Flug Zur Erde schmettert jenen Schlages Der Eigenliebe, Neid und Druck Das aus den Menschen Menschen bildet Zum Frieden ihre Seelen führt Die Wahrheit mit dem Mut beschildet Und selbst den Stein im Busen rührt Ein solches Werk der Welt zu schenken Nach seines Herzens Zwang und Rat Der Welt zu ewigem Gedenken Das ist es dich, das wahre Tat Oh, möchte ich diesen Ruhm erwerben Dann gerne kehrt ich in die Nacht Herr, du mein Gott Lass mich nicht sterben Ehe ich ein solches Werk vollbracht Vom Glück verlassen und belogen Vom Glück verlassen und belogen Von meinem Nächsten Heim verkannt Verlacht von Freunden und betrogen Hab ich der Welt mich abgewandt Mit leise hingehauchtem Liede Hab ich den lauten Schmerz besiegt Und dann mein Herz Das Lebensmüde in Schlummer Mählich eingewiegt Doch wie ein Strahl der Morgensonne Den Schlaf vom Lied der Schwalbe schreckt Hat je zu neuer Lebenswonne Ein holdes Auge mich erweckt Verloren stehe ich in dem lauten Saal Verloren stehe ich in dem lauten Saal Der hell im Glanz von hundert Kerzen gleist Und bitter lächelnd schaue ich Manchen Freund, der nun auf mich In schlimmen Scherzen weist Und unter ihnen weilt die Göttin auch Die mir ein Glück erschuf So schön, so süß Doch immer blühend schon dem Tod geweiht Wie es von der Feilchenbrust des Märzen heißt O sag, mein Lieb, nur dieses eine Sag Wer in der Welt hat dich die Kunst gelehrt Wie man mit einem einzigen kalten Wort Ein Paradies aus einem Herzen reißt Und hast du dieses Rätsel mir enthüllt Dann will ich nur noch bitten Zürne nicht Wenn dich und deiner Schönheitszauber macht Auch noch das Lied von meinen Schmerzen preist Und zum Schluss noch ein besonderes Gedicht Es ist genannt Widmung Der Hochlandgeschichte der Jäger vom Fall Seiner königlichen Hoheit Dem Herzog Ernst von Sachsen-Koburg-Gotha Nicht nur dem Fürsten, der in Treuen Ob seines Tandes Wohlfahrt wacht Das Glück und Frieden ihm gedeihen Sei huldigend dies hochgebracht Auch nicht allein dem Freund des Schönen Der Lieder liebt von hellem Schall Den Farben holtest und den Tönen Und gerne lauscht der Nachtigall Ich bring es auch dem Freund der Berge Auf deren Haupt der Himmel ruht Zu deren Fuß der braune Ferge Den Einbaum steuert durch die Flut Ich bring es da Zumal dem Jäger Der Wild und Wälder liebt und kennt Und den als Jäger wie als Häger Der Hochlandschütze preisend nennt Früh auszieht, wenn der Nebelwald Und wenn der Brünzgescheide Hirsche Im Bergwald von den Felsen halt Der einem Wild tritt weiß zu lauschen Und übertäuscht der Gämsel ist Und dem die Hochlandsföhrern rauschen Wenn er auch fern den Bergen ist Dem Jäger, dem die Pulse schwellen Wenn in den Fichten balzt der Hahn Und wenn der Rüden lautes Bellen Erklingt auf Schweiß beträuftem Plan Dem, wenn so recht der Schuss gelungen Das Herz hoch aufschlägt in der Brust Ihm sei zumeist dies Lied gesungen Von Jägerleid und Jägerlust Sie hörten einige Gedichte von Ludwig Ganghofer Es las Uwe Kulnick Hat dir die Sendung gefallen? Literatur pur, ja das sind wir Natürlich auch als Podcast Hier kannst du unsere Podcasts hören Anke, Spotify, Apple Podcast, iTunes Google Podcast, Radio.de und viele andere mehr Njud Sägerde Sägerde Was ist ja so complimentary So spare기, Apple Podcast Sägerde mail Sägerde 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 Sägerda Tän enduring Sägerde Sägerde